Was denkst du über den Propheten Mohammed? Meine Frage ist, wo ist Mohammed jetzt, heutzutage? In Medina. Warum können wir nicht Grab aufmachen? Aber Sie sollen bitte nicht Ihre Religion benutzen, um Kriege zu veranstalten. Überrascht, wenn ich mit Muslimen in Kontakt komme, ist das, wie viel sie über Jesus glauben. Und nach ihm ist der Prophet Mohammed gekommen. Ich sehe ihren Punkt, aber ja. Ebenso wie Mohammed, da glaube ich auch dran, dass es den gegeben hat und dass es auch ein sehr, sehr kluger Mensch war. Mutiger Mensch, ne, in der Zeit das zu tun. Und da hab ich das Gefühl, das geht heute verloren. Die Leute machen das ganz andere. Die hören nicht, was der Mohammed sagt. Das hätte ich alles vorher nicht gemacht, wenn ich nicht zu den Moslems gegangen wäre. In dem heutigen Video geht es darum, wir fragen den Menschen, ob sie den Propheten Mohammed kennen. Ja, ich kenne ihn ganz gut. Was denkst du über den Propheten Mohammed? Er ist als eine Figur von der Geschichte. Ich weiß, was er hat gemacht in Saudi-Arabien, genau. Das war in 6 Jahrhunderten. Was hast du bisher von ihm gehört? Er hat erstellt die neue Abraham-Religion. Für die 10 Jahre, er war zwischen Juden und Christen. Er wollte nicht mehr zu kämpfen zwischen dem. Und nach 10 Jahren, er hat die erstellte neue Religion. Welche Religion? Islam. Ja, das ist natürlich die muslimische Religion begründet und dass er der Prophet ist, also in der muslimischen Religion der Prophet ist, der von Gott geschickt worden ist. Und im Gegensatz zu dem christlichen Glauben, wo man ja an den Sohn Gottes glaubt, ist das eben, dass der muslimische Glaube an Mohammed als Prophet glaubt, der von Gott die Regeln gesagt bekommen hat und nicht irgendwie so ein Kind von ihm ist oder so. Ich versuche da eher vorsichtig zu sein, da man ja auch sehr viel gefährliches Halbwissen hat. Ich kenne mich da auch im Thema nicht so gut aus. Ich selber bin Christ, studiere auch evangelische Theologie, also das ist eher meine Schiene. Das bedeutet für mich natürlich, dass ich glaube, man gelangt nur zum Vater durch den Sohn. Aber trotzdem respektiere ich ja jede Religion und sehe auch, dass jede Religion Vorteile für Gesellschaften hat. Also ich sehe das zum Beispiel sehr kritisch, dass unsere Gesellschaft eher säkularer wird. Deswegen finde ich das gut, wenn auch Muslime ihren Glauben finden und da stark sind. Ich weiß halt nur, dass er war halt ein Kriegsführer, der sehr erfolgreich auch die arabische Halbinsel erobert hat. Das unterscheidet ihn ja auch sehr stark von Jesus Christus, der auf keinen Fall, also es waren ja viele Juden, die wollten, dass er der Messias ist, der auch militärisch gegen die Römer vorgeht, aber es war ja ganz klar, dass Jesus das nicht sein wollte und nicht sein konnte. Mohammed war da halt doch auch sehr anders, also halt doch auch sehr mit Gewalt seine Botschaft vorangetrieben, obwohl ich weiß, dass das später im Islam wohl auch anders war. Da hat man wohl auch über andere Ecken versucht, das zu machen, indem man zum Beispiel Nicht-Muslime mussten eine bestimmte Steuer zahlen und das war dann auch so ein Anreiz, warum viele konvertiert ist, aber sonst, ja, aber wie gesagt, ich bin da eher vorsichtig, ich kenne mich nicht so gut aus mit der Geschichte Mohammeds, aber das, was ich weiß, war ja ein Feldherr. Das kann man ja, denke ich, auch nicht leugnen, oder? Ich sage, Prophet Mohammed ist okay. Was der redet, ist okay, aber die Leute machen ganz anderes. Was machen die denn heute? Die Leute machen das ganz anderes. Die hören nicht, was der Mohammed sagt. Zu Hause auch Bibel, habe ich zu Hause auch Koran. Lese ich alle beide. Das die Koran und die Bibel ungefähr ist gleich. Relativ wenig. Ich bin aber jemand, der versucht, nicht nur die Schlagzeilen danach zu lesen, sondern auch dahinter. Das heißt, ich kann relativ wenig sagen. Das ist meine Meinung, dass es religiös ist. Wie halt sehr oft wird die Religion von der Politik verwendet. Das ist das, was mich traurig macht. Aber das ist nicht nur, das hatten wir ja auch, christlichen Religionen sind dasselbe und wir haben es ja auch in Indien, das wird ja auch verwendet. Und das ist das, was mich eigentlich sehr traurig macht, weil ich glaube, die Spiritualität ist ganz, ganz wichtig für jeden Menschen, auch für die Jungen. Wenn das verwendet wird, dann ist das halt der menschliche Faktor. Also ich denke, wie Nathan der Weise, alle Religionen sind gleich, ob das Christen sind, Muslime oder so. Aber sie sollen bitte nicht ihre Religion benutzen, um Kriege zu veranstalten. Wir benutzen ja nicht die Religion, um die Kriege zu veranstalten. Im Christentum und alle so, die machen schon viel aufgrund ihrer Religion, ist meine Meinung. Ne? Ich rette jedes Tier, bin zu jedem nett. Ja. Nur wenn man zu mir nicht nett ist, bin ich auch nicht nett. Danke.
Ja, da habe ich Haare auf den Zähnen. Und ich sage auch ehrlich, jetzt bin ich ein bisschen, Sie interviewen mich jetzt und die ganzen Kriege und was da alles ist, es ist schon traurig. Ja, natürlich. Müssen die Menschen sich so zerstritten, dass sie die mit Bomben töten? Wir sind da alle sehr traumatisiert und traurig momentan, wenn man die ganzen Nachrichten sieht. Vor allem das, was in Gaza passiert, oder? Fürchterlich, ja. Aber was jetzt im Gaza passiert, ist zu viel. Netanyahu muss aufhören und nicht die armen Leute, die Palästinenser so zusammenschießen. Ich finde das ehrlich also sehr schlimm. Ne? Ja. Bist du selber gläubig? Doch, ich bin orthodox. Also bist du auch mit der Bibel schon vertraut? Viel mit Bibel auch. Nicht nur Bibel. Kennst du das Johannesbibel? Ja, natürlich. Darf ich dir 2 Verse aus dem Johannesbibel vorlesen? Alles gut. Ja. Ich werde nicht mehr vieles mit euch reden, denn der Fürst der Welt kommt. Jetzt aber gehe ich zu dem, der mich gesandt hat, doch ich sage euch die Wahrheit. Es ist besser für euch, wenn ich gehe, sonst käme der Helfer nicht, der an meiner Stelle für euch da sein wird. Wer ist denn der Helfer? Das können wir sagen, Jesus. Er sagt ja selber, dass er geht, dann der Helfer kommt. Er kann ja nicht der selber Helfer sein. Nee, er sagt genau Jesus. Er sagt genau Messias. Im genau Originaltext, da steht Berashit bara Elohim ve'et Eretz Messias. Das ist in modernen Sprachübersetzung. Im Original-Judentext steht es ganz anderes. Wir glauben daran, dass er damit auf den Propheten Mohammed hindeutet. Nee, er spricht über die Messias. Nach ihm kam ja der letzte Prophet Mohammed. Nee, die Jesus selber sagt, er ist die Letzte. Wir Christen interpretieren ja das Alte Testament aus der Hinsicht drauf, dass wir glauben, es prophezeit den Messias. Also wenn wir Christen das Alte Testament lesen, im Gegensatz zu den Juden, dann sehen wir Jesus überall und dass er überall auf ihn hingewiesen wird. Was mich überrascht, wenn ich mit Muslimen in Kontakt komme, ist, dass wie viel sie über Jesus glauben. Glauben an Jesus. Glauben, dass er ein großer Prophet ist, dass er von einer Jungfrau geboren wurde und dass er der Messias ist. Das ist ja das, was Christen von Juden unterscheidet. Die Juden glauben ja zum Beispiel, dass Jesus ein schlechter Prophet ist oder kein richtiger Prophet war und dass er erst recht nicht der Sohn Gottes war. Das ist ja der Punkt, da sind die Muslime, die sagen, ja, so weit wollen wir nicht gehen. Wir glauben nicht, dass er der Sohn Gottes ist und dass er nicht gekreuzigt wurde. Das ist ja auch, glaube ich, die Sache, dass er wurde von Allah rausgeholt. Bevor er getötet werden konnte, wurde er hochgeschnappt. In der Bibel steht ja, ich werde nicht mehr vieles mit euch reden, denn der Fürst der Welt kommt. Kannst du dir darunter vorstellen, wer der Fürst der Welt sein wird? Wir glauben, dass das Jesus Christus ist. Aber er sagte, dass er nicht mehr vieles sagen wird und dass er gehen wird. Und daraufhin sagt er noch, jetzt aber gehe ich zu dem, der mich gesandt hat. Doch ich sage euch die Wahrheit, es ist besser für euch, wenn ich gehe. Sonst käme der Helfer nicht, der an meiner Stelle für euch da sein wird. Wenn ich nicht mehr bei euch bin, werde ich zu euch senden. Und ist er erst gekommen, wird er den Menschen die Augen für ihre Sünde öffnen, für Gottes Gerechtigkeit und sein Gericht. Da müsste ich selber die Bibelstelle nochmal überprüfen und nachlesen, aber ich könnte mir vorstellen, dass wir Christen eher davon ausgehen, dass das der Heilige Geist ist. Wir glauben ja an die Trinität und dass nachdem Jesus Christus ja hochgesandt wurde, sollte ja der Heilige Geist dafür sorgen, dass Gottes Werk noch weiter vorangetragen wird bis zum zweiten Kommen von Jesus. Aber hier sagt ja der Jesus, jemand wird kommen, also eine Person muss ja kommen. Der Heilige Geist ist ja keine Person. Immer ein bisschen schwierig mit den Beschreibungen. Ja, ich verstehe, woher sie herkommen, dass sie glauben, dass das Mohammed sein könnte oder ist. Er ist ja auch der letzte Prophet, der gesandt worden ist. Wir glauben auch an ihn als Jesus, als Prophet, dass er der Prophet ist, dass er auch von der Jungfrau Maria geboren worden ist. Er selber sagt aber auch in der Bibel selber, dass ein Helfer kommen wird nach ihm. Und nach ihm ist der Prophet Mohammed gekommen. Ich sehe Ihren Punkt, aber ja, ich müsste das selber dann nochmal nachgucken. Ich möchte das natürlich so nicht sehen, weil für mich das nicht mit meinem Glauben übereinstimmt. Meine Frage ist, wo ist Mohammed jetzt, heutzutage? In Medina, da ist er begraben. Nee. Wo ist Grab? Wo ist die grüne Mische? Wo ist genau? In Medina. Ja, genau, richtig. Und können wir sehen? Was können wir sehen? Mohammed. Können wir sehen Mohammed? Sein Grab ist da. Grab und was noch? Was ist drinnen? Meine Frage ist, warum können wir das nicht sehen? Was willst du denn sehen? Wo ist Prophet Mohammed, genau? In dem Grab selber. Warum können wir nicht Grab aufmachen? Wieso willst du das Grab aufmachen? Wir muss nicht glauben, dann wir wissen. Hast du das Grab von Jesus gesehen? Ja. Wo denn? In Jerusalem. Hast du das Grab aufgemacht? Ja.
Wo hast du das Grab aufgemacht? Das ist eine große Kirche da. Also wenn ich nach Jerusalem gehe, kann ich die Leiche von Jesus sehen. Wo kann ich das sehen? Im Internet Jesus Grabe. Und das kannst du sehen. Dann, ja, dann kommen wir wieder zu deiner Schlussfolgerung. Ja. Wenn ich den Grab nicht sehe von Mohammed, dann heißt das ja für dich, dass Mohammed nicht existiert hat. Grab. Nicht Grab. Wir wollen zu sehen, was ist drin. Ist Mohammed drin oder nicht? Das ist ja sein Grab. Ja, können wir das aufmachen und sehen. Moment, Minute. Wieso willst du das aufmachen? Zu sehen. Was willst du dann sehen? Er hat gesagt, das ist neue Religion und ich bin Mohammed, dann können wir sehen, ja. Mohammed, das ist deine Grab, können wir aufmachen. Wir machen auf, das ist die von 500 Jahren, wir machen die Grabe für die verschiedenen Leute. Aber wir das sehen nicht. Wir können sehen Leichen, oder? Du kannst ja nicht von einem Propheten das Grab einfach aufmachen. Warum? Warum nicht genau? Weil das heilig ist. Nee, das ist geheim dann. Was ändert in deinen Gedanken, wenn du ihn da sehen würdest? Weil die Koran ist verändert. Koran ist verändert. Genau. Koran ist das einzige Buch, das seit 1400 Jahren nicht verändert worden ist. Genau. So ist die Bibel Nee. vielmals geändert worden als der Koran. Nee. Hast du die Geschichte von Islam mal richtig studiert? Ja. Wie der Koran weitergegeben worden ist? Du deutest darauf hin, Ja, ich und- muss das Grab sehen. Ich muss die Leiche sehen. Genau. Was würde dir in dem Kopf was verändern? Würdest du dann zum Moslem werden? Genau richtig. Würdest du dann Moslem werden? Ohne Problem. Es glauben im Moment 2 Milliarden Menschen an Mohammed und du bist der eine, die nicht daran glauben, dass er da dort liegt. 2 Milliarden haben sie noch nicht. Wir sind 2 Milliarden Moslems auf dieser Welt. Nee, wir haben nicht 2 Milliarden. Wir sind 2 Milliarden Moslems. Ja, aber nicht 2 Milliarden. 1 Milliarde. Mach mal dein Handy auf. Schreib mal, wie viele Moslems gibt es auf dieser Welt? Okay. Wie viele Muslime? Hier steht über 2,5 Milliarden. Oh, sogar 500 Millionen mehr. 500 Millionen mehr. Also ich glaube schon daran, dass es sicherlich, Jesus ist ja auch bewiesen, dass es den gegeben hat, dass es ein sehr kluger Mensch war, ebenso wie Mohammed. Da glaube ich auch dran, dass es den gegeben hat und dass es auch ein sehr, sehr kluger Mensch war. Und dass die beiden einfach die Probleme der Zeit erkannt haben. Dass die eben erkannt haben damals, wir müssen in Frieden und Freiheit miteinander leben und wenn wir nicht miteinander irgendwie klarkommen, dann werden wir hier große Probleme kriegen. Das war ja auch eine sehr wilde Zeit und eine sehr grausame Zeit. Menschen haben sich bekriegt, die wurden aus Lappalien heraus umgebracht, Frauen wurden verbrannt und weiß der Teufel, was da alles passiert ist. Und da brauchte man halt kluge Menschen, die gesagt haben, ey Leute, ohne Regeln, ohne Miteinander, ohne irgendwas, was ich euch jetzt mitgebe, kann das hier nicht laufen. Und ob die jetzt wirklich von einem Gott gekommen sind oder ob das Menschen waren, die sich gedacht haben, wir machen das jetzt hier mal für euch. Wir müssen hier irgendwie was machen und überlegen uns das für euch. Meiner Meinung nach kann man das nicht beweisen. Und deswegen heißt es ja auch Glauben. Und ich glaube halt nicht daran, dass da jetzt irgendwie was... Ich glaube auch nicht an die Schöpfung der Welt in 7 Tagen und ich glaube auch nicht an Adam und Eva, weil ich an die Evolutionstheorie glaube. Aber ich glaube halt daran, dass wir miteinander in Frieden leben müssen und dass wir uns an Gesetze halten müssen. Und da, denke ich, waren vielleicht Jesus und Mohammed so eine Art Vorreiter, die gesagt haben, Jungs, Mädels, ich helfe euch da ein bisschen bei. Zum Beispiel der Prophet Mohammed zu der damaligen Zeit in Mekka, er hatte den Status gehabt, dass er die vertrauensvollste Person sei. Zu der Zeit wurden die Frauen auch sehr missachtet. Da wurden auch zum Beispiel Kinder oder Mädchen noch lebendig begraben. Und er zu so einer Zeit hat er mit Stolz gesagt, dass er ein Vater für Töchter ist. Ja klar, das ist ja genau das, was wir heute sagen. Ne? Eben mit Vorurteilen aufräumen und genau das Gegenteil von dem tun, was die Leute von einem erwarten. Ich meine, Jesus hat ja auch, also geschichtlich behaupten ja auch einige, er hätte halt ein Verhältnis gehabt und hat ja auch zu seinen Frauen gestanden und hat auch zu den schwierigen Menschen gestanden, hat auch zu denen gestanden, die eben kriminell waren, hat gesagt, ey, ihr müsst die auffangen, ihr müsst denen helfen. Und Mohammed war wahrscheinlich genauso ein kluger Mensch und so ein besonderer Mensch und auch so ein mutiger Mensch, ne, in der Zeit, das zu tun. Und da hab ich das Gefühl, das geht heute verloren. Sondern er wollte, dass wir in Frieden leben und nicht, dass irgendjemand unterdrückt, dass irgendjemand gefoltert, dass irgendjemand bekriegt wird oder dass irgendjemand mehr oder weniger wert ist aufgrund seiner Hautfarbe, seines Geschlechts oder seines Alters, seines Seins. Das glaube ich eben nicht. Ich glaube, dass wir eben gleich sind und dass hier keiner unterdrückt werden soll. Und das glaube ich auch und hoffe ich auch, dass das auch so im Koran genauso wie in der Bibel eigentlich gedacht ist. Ne? Und das wird halt heute immer wieder falsch ausgelegt. Sowohl von den Christen, die Kreuzzüge gemacht haben, Menschen umgebracht haben, als auch von irgendwelchen Fundamentalisten, die genau das Gleiche tun.
Ich glaube einfach, wir müssen viel mehr zusammenhalten. Also wir alle müssen viel mehr zusammenhalten. Das war auch die eine Botschaft von vielen gewesen, dass die Menschen untereinander in Frieden leben sollen. Dafür wird ja eigentlich ein Prophet gesandt. Ja, das ist die Hoffnung. Gut, und ich finde auch den Koran besser wie die Bibel, weil der Koran ist nur einmal geschrieben worden und die Bibel ist 100-mal geschrieben worden. Wenn das 100-mal umgeschrieben wird und so, dann lügen die nur. Warum wird der Koran nur einmal geschrieben und dann nichts mehr dazu geschrieben? Weil es genau so geschrieben ist, wie es in der Wirklichkeit ist. Ich weiß zu 100%, dass der Koran nur einmal geschrieben worden ist, weil mein Onkel ist auch Moslem. Und hast du ein Interesse an dem Islam selber? Ich gehe jeden Samstag mit meinem Onkel in die Moschee zum Essen und so. Die haben mir dort sehr viel geholfen. Also ich gehe jetzt auf Therapie, mache einen Entzug. Das hätte ich alles vorher nicht gemacht, wenn ich nicht zu den Moslems gegangen wäre. Also wie schätzt du dann die Moslems ein? Sehr gut, ist ein super Volk, weil die helfen dir auch, wenn sie können. Und Dürfen wir das auf YouTube veröffentlichen? ja, sicher. Ja. Ja, das dürfte ich. Ja, können Sie machen. Ich habe ja nichts Böses gesagt, oder? Nein, nein. Ja, machen Sie das. Ja, wenn ihr glaubt, dass das gut ist, dann nehmt das. Von mir aus gerne. Siz de Hayalhanem Almanya'ya destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.